Will der jetzt was von uns? Nee. Ja, die knöpfen mer uns noch später alle vor. Aber im Moment haut das nicht hin, weil mer noch zu wenig Stärke haben für die. Auch den Bauern hauen wir später eine über die Rübe und wir werden sie alle ausrauben. Auf das können sie jetzt schon auf jeden Fall einstellen. Ja, da sind wir schon wieder beim Lurker. Wieder speichern und wieder unser Glück probieren. Und jetzt schaut's gut aus. Ja. Ja, wär fast zu schön gewesen, wenn wir das geschafft hätten jetzt. Kann man irgendwas mit den Spruchrollen machen? Feuerball und Feuerpfeil. Das probieren wir. Wir speichern gleich nochmal. Es hat auf jeden Fall Wirkung gezeigt. Nur jetzt ist er uns auf die Fersen. Und er meckert, weil wir ihm davongekommen sind. Ist er noch da? Na. Wir hätten noch einen Feuerball. Mana-Punkte haben wir noch. Jetzt werden wir nochmal so einen Feuerball entgegenschicken. Ist er tot? Na, er brennt. Den Rest könnt man echt mit der normalen Waffe schaffen. Speichern wir nochmal. Und jetzt erschlagen wir von hinten. Kriegt er jetzt einen Gnadenstoß. Oder nicht? Die Klaue des Dammlurkers. Und wir haben endlich geschafft. Dank die Zaubersprüche. Ohne, glaub ich, hätt ma noch e Weile dra zu nagen gehabt. So, jetzt gehn ma zurück zu Huma. Der steht da vorne am Damm. Und da kannt ma vielleicht aa noch irgendwas kriegen. So, da haben ma'n. Ich hab das Biest erledigt. Gut. Ich habe schon zusammen mit einigen von Reislords Leuten die Schäden behoben, die es bisher angerichtet hat. Jetzt kann ich mich endlich mal wieder in Ruhe schlafen legen. Genau. Und wir laufen in die Kneipe. Solange ich höre nicht mehr auf. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht. Ja, und da speichern ma jetzt gleich nochmal. So. Ja, wir waren in der Mine. Und sind den Minecrawlern begegnet, die wir allerdings noch nicht schaffen. Dann haben wir den Lurker kaputt gemacht. Und sind jetzt da. Können wir da mit jemandem reden? Hier der Sharky vielleicht? Nachdem er mit Saufen fertig ist. Kann schon sein. Hey, wie sieht's aus? Willst du was kaufen? Ich könnte ein paar Sachen gebrauchen. Was hat er denn im Angebot? Das ist wirklich nicht mein Problem. Erstmal abwarten. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Lass uns lieber über was anderes reden. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Wenn du meinst. Wir haben eigentlich nix zum Verkaufen, oder? Nee. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Ein Knüppel. Wenn du meinst. An der Geschichte muss wohl noch was dran sein. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Das ist wirklich nicht mein Problem. Sonst eigentlich Wenn du meinst. Haben wir nix zum Verkaufen. Gleich jeder wissen. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Der Quatsch wird viel. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Manche lernen eben gar nichts dazu. Immer wieder dieselbe Leier. Früher wäre das ganz anders gelaufen. Wir kaufen uns einfach ein paar Tränke. Gequatscht wird viel. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Ich halte mich da lieber raus. War doch klar. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Das ist eben so. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Ich halte mich da lieber raus. Ja, die Heiltränke können wir bestimmt noch brauchen. Immer wieder dieselbe Leier. So. War doch klar, dass das Was machen wir jetzt als Nächstes? Aufnahmen Sumpflager. Da wollen wir eigentlich gar nicht hin. Strikes Hütte. Ja, das können wir mal probieren. Wir müssen den irgendwie überzeugen. Ob wir den einfach zusammenhauen können, das müsste man ausprobieren. Ist der da drin? Hey, du! Dein Glück. Aber ich hätte dir auch gerne die Fresse poliert. Das is er sogar. Ob wir den einfach zammenhauen können? Is da jemand in der Nähe? Nee. Weg! Tu das nie wieder. Ja, jetzt klaut er uns das Erz noch. Lieber würde ich dich umbringen.